Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder Chris. Ich hoffe, es geht euch gut, und ich hoffe, ihr seid genauso gespannt auf die sechste Folge von State of Decay. Wir tun mal schnell ein bisschen unser Inventory hier noch leeren. Wir erinnern uns ja, beim letzten Mal haben wir hier noch fein etwas einstecken können. Der geht es noch gut. Der geht es auch noch gut. Aber das Wichtigste, was wir jetzt machen müssen, ist die Skills auswählen. Und zwar ist es so, dass man mit dieser guten Dame noch keine Skills auswählen kann. Mit dem Monsieur schon. Aber der ist müde. Und darum tun wir den jetzt nicht verwenden. Wobei ich den gerne beim nächsten Mal den Skill setze. Momentan ist es so, dass, ja, was soll ich sagen? Wir haben eigentlich drei, die fürs 3 gestimmt haben. Das heisst, der Hammer. Und drei, die fürs 2 stimmen. Das heisst, die scharfen Waffen. Lasse ich das Video sonst noch ein paar Stündchen laufen. Do me a favor and don't come driving up like a dumbass. What Alan's trying to say is cars make noise. Zeds like noise. So, schau jetzt. Plus, they don't exactly grow on trees, and we only got so much fuel to keep them running. So we gotta be careful about when we use them. Ja, easy. Ich gehe jetzt mal diesen Gielen hier rein helfen. Die haben jetzt letztes Mal gesagt, sie möchten doch ein bisschen auf unsere Unterstützung können zählen. Jetzt ist das eigentlich so, sobald dass ich mit diesen Typen von anfangen quatschen, für sie anfangen Zeug zusammensammeln, damit wir dann aus diesem Gebäude können abhauen können. Bevor das aber so weit ist, werde ich noch schnell alle Fenster verbarrikadieren, weil das hilft dann, dass die Zombies dann nicht ganz so schnell überall reinströmen können. So. Easily. Ich habe gestern ein paar Reviews zu diesem Game gelesen und ein paar haben sich anders über die Grafik beklagt. Hey. Die sind richtig leid und flimmerig und flackerig und voller Fehler und ich habe auch schon erwähnt, dass sie nicht gerade unbedingt makellos ist, aber ich finde es jetzt nicht so tragisch. Und als ich es gestern noch schnell im Trappy gezeigt habe, war er auch nicht sonderlich begeistert von der Grafik. Ja, finde ich jetzt noch irritierend in dem Sinn, weil es kann auch sein, dass ich mir einfach halt durch das, dass ich das Game so geil finde, ein bisschen habe blenden in dem Sinn und die Grafik ein paar mehr Bonuspunkte gegeben, als sie eigentlich verdient hat. Aber auf der anderen Seite, ich finde, es ist voll easy. Also, What do you think? We won't let you wie down. Gefällt es euch eigentlich so Come with optisch? me. I'm on it. Könnt ihr doch auch mal ein Feedback geben, du müsst vielleicht ein bisschen etwas schreiben. Okay, loading up. Aber würde mich schon noch interessieren. Weil ich finde, es ist stimmungsvoll. Und für irgendwie 15, 20 Stutz Titel kann man nicht viel sagen. Also schaut jetzt für uns ja Zombies, das Säckchen ist in unsere Richtung, ich weiss nicht genau, wieso. Okay, this is looking good. Cool. Jetzt ist hier einer so ein bisschen am Montieren. Können wir den schnell demolieren. Dann können meine Kollegen weiterarbeiten. So. Oh, was soll jetzt das? Cool, Türen zu. Danke. Schön, jetzt sind die alle noch. Jetzt kommen von vorne wieder ein paar. Kommen nur Gielen. Oh. Ein paar sind gut gewesen, ja. Oh ja, da sind einige am Weg. Aber mit so Situationen kommen wir ja mittlerweile einen Schlag. Weil die Zombies scheinen mir auch nicht zu fehlen. Nicht so jetzt. Ah, shit, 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 shit. In der Mitte. Schönes Sandwich gemacht, sozusagen. Gut, jetzt den noch schnell fertigen. Ja, schön. Alright. Gehen wir hier noch geschwind raus. Da haben wir noch einen auf den Sack gegeben. Oder der besser gesagt. Schön in die Nüsse treten. Hier wäre auch noch eine. So, komm. Shit, shit, fast keine Energie mehr. Gut. Cool, sie machen weiter, so soll es auch sein. Unser Bieli langsam ein bisschen abgeben. Ich schaue noch schnell, ob ich hier irgendwann etwas Cooles finde. Aha, ah, das ist einfach so ein reguläres Lager auch. Cool. Also, sie sind fertig. Ja, let's move. Ich denke, das ist die richtige Einstellung. Verschwinden wir von hier. So, schnell zwei, drei Zombies fertig machen. Danke. Und dann steigen wir gerade hier in die Karre ein und verziehen uns dann. Würde ich sagen. Ich hoffe, es hat niemand etwas dagegen. Und ich fahre eigentlich fast lieber mit dem Auto durch die Gegend. Weil alles andere ist halt einfach auch sehr langwierig. So, cool. Here we are. Marcus ist da schön am Runterballern. That's all we needed. Jetzt gehe ich schnell mit rein, um sicherzustellen, dass sie auch gut ankommen. So. Coole Sache. That's the kind Genau. of shit I like to see. Sehr gut, sehr gut. Alright. Also jetzt bedeutet das eigentlich? Jetzt, ich glaube, hier seht ihr, mit dem können wir auch spielen. Dem Typ. Der kann noch schnell säckeln, genau. Jetzt ist es aber so, dass für uns unser Häuschen noch ein bisschen zu erweitern, ich möchte ja eben Garten und einen Schlafplatz machen. Wobei eine medizinische Einrichtung wäre auch nicht. Wobei, so eine haben wir schon. Also schaut, um für einen Garten zu machen, bräuchten wir eigentlich mehr Materialien. Ich weiss jetzt gar nicht, wie viel das wir momentan haben, aber ich würde sagen. Brainwave, check this out. We need some more sleeping space. People are already sharing beds and shit. Now I've drawn up some basic plans, but we'll want to get on this in a hurry. Okay. Also, dann machen wir doch das jetzt gerade. Sleeping Space tun wir gerade neben der Medical Station her. So, der hier. Das braucht fünf Materialien. He? Gut. Jetzt geht das irgendwie 9 Minuten, bis das gemacht ist. Ich cruise mal ein bisschen weiter und gehe jetzt versuchen, noch weiteres Material eigentlich zu finden. Das heisst, hier geradeaus in dieser Hütte, ihr erinnert euch noch, dort sind wir ganz am Anfang noch drin gewesen. Hier hat es ja noch Zeug zum Einsammeln. Das Garage-Tor hat jetzt gerade wunderschön ausgesehen aus der Entfernung. Wo ist jetzt das drin gewesen? We're clear. Schnell schauen. Irgendwann gibt es noch etwas zu holen. Hier. Ja, genau. Jetzt können wir das Material hier nehmen. So. I'm loaded up. See you back at base. Gehen wir zur Basis schnell. We'll see you soon. Und das ist jetzt sicher der Teil. Oh shit, oh shit, Giele. Die hängen so geil. Schön das Stoppschild. Nein, aber das ist jetzt sicher der Teil vom Game, der nicht ganz so interessant zum Zuschauen ist. Ja, ich weiß auch nicht, was ich soll sagen. Looten, also Gegenstände einsammeln, das ist halt einfach auch ein Teil von einem guten Überlebensgame, finde ich. Und das gibt einem aber auch gleich auch noch ein bisschen einen Eindruck, dass man eben nicht allzu viel Gegenstände, Ressourcen, Elemente oder was auch immer hat zum Verschwenden. Ein bisschen drauf schauen. Yeah, I got you a pony. But then it tried to eat me, so I shot it in the head. Aha, ja, der Ponywitz, den kennen wir langsam. Disturbing on so many levels. Okidoki. Abladen bitte, jawohl. There you go. Don't say I never gave you anything. Jetzt ist es so, dass wir, weißt, wir können noch so viele Informationen über die Leute bekommen. Jetzt ist der immer noch müde. Wie lange braucht der, bis der mal ein bisschen gechillt hat? Genau, wir sind etwas am Bauen, das ist gut. Jetzt gehen wir weiter, noch mehr Material holen. Ja, die Grafik ist so ein bisschen wie Nintendo 64, PlayStation 2 mäßig, sieht zum Teil schon ein bisschen aus dieser Ära. Aber ich finde eben zum Beispiel gerade die Blutspritzer, die dann auf dem Auto hinterlassen werden. Ja, es ist sicher eine Geschmackssache, aber es ist noch cool. Und die Sachen sind eben schon noch detailliert gemacht. Ja. Es wäre geil, wenn es mal einen zweiten Teil gäbe von dem Game. So, ich würde auch Vollpreis zahlen. I'm loaded up. See you back Das wäre at natürlich base. auch noch cool, wenn wir dann zusammen können spielen können. We'll be waiting. Wie das der Kolosso schon erwähnt hat. Ohne Multiplayer geht eigentlich nicht viel. Okay, I'm free and clear. See you soon. Got anything good? Yeah, I got you a pony. But then it tried to eat me, so I shot it in the head. That's just disturbing on Disturbing ist eigentlich, dass da immer der gleiche Joke kommt, wenn ich hier Found this reinlaufe. while I was out. Also, schau. My hero. Jetzt schauen wir schnell, ob wir hier noch zusätzlich. Ah, der ist vielleicht müde, weil der oben am. Sorry, ich komme da nicht raus, was ich hier geklickert bin. Weißt du, der ist vielleicht müde, weil er oben dran am Sniper ist. Ja, ich kenne mich hier gegangen wirklich noch nicht so gut aus. Oh, schön. Also, schau jetzt. Medical Area haben wir jetzt schon eine. Training Area haben wir auch schon eine. Okay. Der Garten ist auch wegen dem Food noch gut. Wow. Okay, ein Ding wäre auch noch cool, eine Bibliothek, aber das Problem ist, wir müssen wirklich aufs Wichtige zuerst schauen. Das heisst, wir tun uns jetzt so einen Garten eigentlich anfangen bauen. Der braucht 29 Minuten, Halleluja. Eine kleine Ewigkeit. Und gleichzeitig gibt uns das jetzt eigentlich die Möglichkeit, ja, mit einer Hauptmission weiterzufahren, oder? Und zwar ist das Ziel, dass wir hier zu dem Medical Center kommen. So, das machen wir jetzt auch. Aber wir sind darauf hingewiesen worden, dass wir eigentlich nicht. Wo bin ich jetzt hier drauf gefahren? Ah, das ist die Stoßstange. Einfach mal liegen, ja. Eben, wir sind darauf hingewiesen worden, dass wir nicht mit dem Auto eigentlich zu diesem Treffpunkt sollten kommen, weil die Leute, die uns helfen, assistieren, die sind ein bisschen paranoid wegen den Zombies. Man kann es ja auch nicht verdenken. Und da war dann eigentlich die Idee gewesen, ja, nein, der Zombie-Mob, der ist schon eins an. Vor allem, es zieht selber noch so ein bisschen an, dass man immer alle auf einmal schnetzeln kann. Also eben, darum tun wir uns hier jetzt anschleichen. Ignorieren wir hier die ersten Mal gerade. Jetzt hier unten kann man, glaube ich, nicht so gäbig raufklettern, darum ziehen wir jetzt hier durch. Die wollen unbedingt etwas von uns. Egal. Jetzt seht ihr hier vorne links, he? Trotz dem Grafikaufbau und dem leichten Ruckeln finden wir hier unsere zwei Kollegen. About time you showed up. Let's get this show on the road. You're the newbie, so you get a bust in the window. The door will make less noise. Or, hey, you could do it like a total fucking idiot. Up to you. Just get us inside. Aber ja, der Hutträger hat gesagt, wir sollen die Scheibe, was aber einen riesen Krach wird machen. Und die Frau war wesentlich intelligenter gewesen und hat vorgeschlagen, wir sollen durch die Tür gehen. Da sind noch schöne Zeichnungen an der Wand. Da kannst du gar nichts sagen. Wir sind drinnen. Schönes Papi-Foto. Jetzt müssen sie hier Medis und so Zeug zusammensammeln. Die versuchen ein bisschen leislich zu suchen. Fenster zum Verbarrikadieren gibt es hier, glaube ich, nicht. Es sind alles so Hochfenster. Laugh if you want. I'm still the only law enforcement officer on duty in this town. Ah nein, schau, die könnte man auch. Oh. Schön gemacht. Genau, jetzt sollen wir die verbarrikadieren. So. Ja, es bringt nicht wahnsinnig viel, aber es kostet aber auch nichts. Und es hält jetzt wenigstens ein bisschen auf. Okay. Ihr seht, das Zusammensammeln geht rassig vorwärts. Es wäre cool, wenn ich noch irgendeinen grossen Rucksack mitnehmen könnte. Morphium wäre vielleicht auch noch gäbig. Hinten sind sich die Zombies schon recht am Sammeln. That's it. Let's ditch this bitch and go home. Und jetzt sollten wir uns verziehen. Ja genau, seht ihr, jetzt kann ich noch einen grossen Rucksack mitnehmen. Cool. Let's roll. Gehen wir da raus. Und jetzt heisst es einfach in dem Sinn säckeln. Let's hoof it, people. Stay low. Ja, genau. Jetzt einfach nicht gerade abkacken in Bezug auf die Energie. But their eyesight's for shit. Can't Get moving. I'm not getting paid to babysit. Aber ja, schleichen könnte man ja auch. Zum Glück sind meine Kollegen so steinblöd und schleichen nicht. Aber das ist jetzt auch egal. Jetzt einfach nicht hier vorne zum Zombie-Mob. Hey, sie verliert extrem schnell Energie, das ist gerade ein bisschen leid. Da ist noch so ein cooles Diner. Da haben wir auch keine Zeit. Jetzt ins Auto sollte ich nicht einsteigen, pardon. Sonst dreht der andere wieder durch. Genau. Das sieht aber gut aus, niemand hinter uns. Cool, die Nacht kommt langsam. Und das ist schon ein Wick. Das ist ja der Karren, den ich hier habe stehen. Und der ist jetzt gang noch dort. Das finde ich eben noch cool an diesen Open World Games, wenn dann nicht immer alles wieder auf den Standard eigentlich zurückgesetzt wird. Also, wenn ich mich jetzt nicht ganz täusche, gibt es hier jetzt ein kleines Disput. Die Frau, die Dinge mit dem Karren hat. Piece of shit rucksack's coming apart at the seams. At this rate, I'm gonna lose half this shit before we get home. I'll go find us a ride. No, goddammit! Cars are too dangerous. Just leave it. Kiss my ass, Alan. Lily needs these meds. Fuck you. Yeah. Kiss my ass and fuck you. Get your ass back here, Alan. God damn it. Come on, let's find a ride to get this. Also komm, nehmen wir hier den Flitzer. I got nothing left. Cover me! Cool. Let's go. Komm, wo ist meine Kollegin da? Einsteigen. Ja, schöne Rolle gemacht. Komm. Komm, steig ein. Ab. Schon ein schnittiger Karren. Schon schnittig, wie der hinten rausqualmt. Zieht noch mal die schwarzen Huren Auspuffstreifen an. So, Leckt er mir. Alan, huh? You bet. Oh, sorry, sorry. But look on the bright Da side. Möchte ich schnell He's abkassieren. Only about half as stupid as he looks. Schön, schön, schön. Komm. Yep. Plus, he's Ja, not half bad in a fight. Thanks for the So, ride. jetzt haben wir hier so zwei hure Tuner-Krücken oder Muscle Cars-Krücken, besser gesagt, parkiert. Stylisch sieht es auch aus. Also, das Mädchen ist jetzt auch ein bisschen müde, he? Schnell gehen abladen. Found this while I was out. Cool. Es hat aber keine Ressourcen gegeben, he? We got your cyclophosphamide, Lily. I didn't see any of that metho whatever. Hey, you said we were getting antibiotics for Ed. Relax. We got those too. What the hell is going on here? Okay, look. I've got this condition, lupus. It's chronic, no cure. Without medication, your friend needs antibiotics. I need medicine, so I kinda sent you to a place you might find both. So, you used me. I didn't. Just let me know when you find the doc. Ja. Jetzt müssen wir da nicht gross anfangen zu zicken. Ich denke, es hat der Gemeinschaft dient, die Aktion. Und darum ist es eine gute Aktion gewesen. Ich muss die wieder zurück tun, weil die brauchen einen Slot, den ich eigentlich nicht will verbrauchen. Was ist das? Ah, ein Schalldämpfer. Für 10 Schüsse. Okay, ja, den behalte ich mal dabei. Das ist nicht schlecht. Sie ist jetzt ein bisschen müde. Hey, nein, sie sind alle ein bisschen müde. Ja, super. Dann muss ich halt jetzt den auswählen. Ja. Der hat zwar nichts im Rucksack. Ausser einem Baseballschläger. Aber der ist wenigstens fit. Also so wird man eigentlich fast ein bisschen gezwungen, immer wieder Charakter zu wechseln. Bad idea to switch up your weapons every once in a while. We can fix up your broken ones overnight. Ah, hast du gesehen? Habt ihr das jetzt gehört? Sie können ja Waffen, die ein bisschen kaputt sind, können sie flicken. Das ist noch cool. Sorry. Also, das wäre in dem Fall das neue Sleeping Zelt. Cool. Ein bisschen zum Hängen. So, aber ein Open Air wäre so eins auch noch gäbig, hä? Wir sind jetzt hier aber nicht am Open Air, sondern ich weiss auch nicht genau, was wir jetzt noch machen wollen. Ich meine, wir sind jetzt bei 18 Minuten. Heute ist es so heiß, ihr habt sicher auch wieder Gescheiteres zu tun, als allzu lange Videos zu tun. Jetzt ist es folgendermaßen. Ihr seht, jetzt haben wir hier eigentlich. Komm, wir gehen doch noch schnell dort her. Einen vermissten Überlebenden holen. Wieso nicht? Ein bisschen in der Nacht cruisen. Mit unserem huren lauten Ratterkarren. Sehen wir auch mal ein bisschen etwas vom Dorf noch. The City by Night. Soll ich da mal noch schnell in eine Hütte reinsteigen? Ja, komm, wir machen doch das. Es ist ein Open World Game. Oh, die war offen gewesen, gut. Also, da gibt es einiges zu durchsuchen. Ich hoffe, dass wir hier für ein gutes Mal jetzt gerade ein Ding, eine Waffe finden. Oh nein, zieht nicht rein. Wo säckle ich die her? Was? An meine Karre? Hey, lasst meine Karre in Ruhe. Hey, nein. Ah, super, so ein nutzloses Ding. Ich muss raus da. Jetzt geht's aufs Maul, Jungs. Jetzt geht's richtig aufs Maul. Und zwar Baseballschläger-Action. Weg mit dir, weg mit dir. Und der gibt's auch noch eins auf den Deckel. So. So viel zu denen, die meine Karre beschädigen. Das soll eine kleine Warnung gewesen sein. So, jetzt gehen wir auch weitersuchen. Der ziehe ich kackt schon fast ab. Ist doch auch nicht schlecht. Ist natürlich auch nicht schlecht. Jetzt sind wir hier am Nuschen. Das dauert immer, das Moment. Dankeschön, ja. Ich tue gerne Zeit investieren, wenn er nichts dabei rauskommt. Wer macht das schon nicht? Wenn wir ein bisschen Vollgas geben. Ja, dass ich keine Zombies in der Nähe. Cool. Die nehmen wir doch gerade. Sit tight. I'm bringing this stuff home. Also, und zieht euch das rein. Eine Doppelfernseheinrichtung, hä? Wow. Ah gut, das ist so ein bisschen der Hobbykeller, hä? Gut. Schnell schauen, was wir hier innen haben mit Highspeed Searching. Wir haben einen Zombie angelockt. Ich denke, auf den können wir verzichten. Das hätten wir auch noch. Jetzt hat es hier nur noch zwei Sachen. Oh, schau jetzt, schau jetzt, schau jetzt. Danke für das Folgen ins Bad. So, Ruhe jetzt. Danke. Also. Man sollte sich zwar nicht bei Zombies bedanken, aber es gibt einfach zu wenig Dankbarkeit auf dieser Welt. Darum. Oh shit. Draussen ist ein grosser Siech. Was ist das? Wow. So eine Puppe, die Zombies anzieht. So. Hey, was ist das da draussen für ein fetter roter Punkt Didn't hier? hear that. Ich hab fast ein bisschen Schiss hier. Oh, das ist so ein Spucker. Nein, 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 nein. Oh, Schwein gehabt. Gut. Also, wir haben jetzt unsere 20 Minuten schon wieder überschritten, je nachdem. Und dann fahre ich doch jetzt schnell zurück zum Lager, tue den Rucksack ablegen. Und somit wäre es dann wieder euch überlassen. Meine hilfreichen Zuschauer. Und zwar schön in die Posten reingesetzt. Da ist eben nur Musik. Es gibt so noch ein paar Special Effects. Ah, schöner Rauch. Okay, I'm free and clear. Good stuff. See you soon. Also, Got anything good? I'll ich show you muss when da I get langsam zum Punkt kommen. Wenigstens ist das mal der Pony-Witz nicht gekommen. So. Ich nehme an, der Garten wird nur mit dieser Zeit gebaut, wo ich auch game. There. Don't say I never gave you anything. Good stuff. What you got? Oh, stuff. Also, schaut jetzt mal. Jetzt ist es folgendermaßen: Wir haben hier noch jenste Häuschen. Wir könnten hier noch ein bisschen Ressourcen sammeln. Wir könnten noch ein bisschen schauen, ob wir Waffen finden. Fahrzeuge. Wir haben hier noch ein paar Gebäude. Und darum würde ich sagen, schaue ich euch das mal gerne zwei Optionen. Wenn wir noch ein bisschen Ressourcen sammeln hier im Dörfli, was halt ein bisschen eine gewisse Wiederholung bedeutet. Oder möchten wir hier den Überlebenden retten? Wäre doch noch eine gute Sache. Darum, eins ist für weitere Ressourcen sammeln und zwei wäre für ein Überleben zu schauen. If they got a chopper, maybe they can get us the hell out of here. Might want to send somebody with military experience. I don't know, maybe they'd respond better. Ja, okay. Man hat die Armee gesehen hier unten. Schaut jetzt mal, jetzt, das ist doch auch geil. Jetzt entwickelt sich während meinem Getexte noch eine zweite Option. Oder sogar eine dritte. Do what you can. Halt mal das Maul, Lili. Erste Option, Ressourcen sammeln. Zweite Option, Überlebend holen, retten. Und dritte Option ist schauen, was dort die Armee am Basteln ist. He? Also, 1 Ressourcen, 2 Überlebende, 3 Armee. Merci vielmals für zuzuschauen. Ich wünsche euch einen ganz schönen Tag. Macht's gut. Ciao zusammen.